Musik Muss ich dir erst wehtun? Arkan City gehört uns Ich bin sicher, dass es von da kam Batman Hier drüben, ich hab ihn Er ist hier drüben Er ist weg, ich hab ihn verloren Wir müssen ihn finden, sofort Ich seh, was du machst Oder jetzt? Also mein Plan Was zum Teufel? Es kam von hier drüben, ganz sicher Zu mir, ich hab ihn Da lang, er ist da lang Hier drüben, ich hab ihn, er ist hier Oh, du denkst, du kannst dich da oben verstecken? Falsch gedacht Oh, Dark Knight Ich hoffe, du bist jetzt nicht auch noch stolz auf dich Für mich ist es nur ein Beweis dafür Dass diese Narren alles verdienen, was du mit ihnen anstellst Hier drüben ist jemand Mann ausgefallen Was machst du da? Hilf mir! Ja Nur noch einer übrig Ihr seid sogar noch blöder, als ich dachte Ich werde kein zweites Mal derjenige sein, der Batman Kann mir irgendjemand helfen? Das wird ne unangenehme Geschichte Uns gehört Arkham City Jeder, der anderer Meinung ist, kann uns malen Verglichen mit mir, dem Riddler Seid ihr nur Insekten? Aber nehmt euch das nicht zu Herzen Was Besseres als euch gab's nicht? Okay, Riddler Hab's kapiert Wir halten Batman auf Arkham City gehört uns Wir sind also die Besten Ein Jammer, dass ich bei dieser Angelegenheit ausgerechnet auf euch angewiesen bin Ihr könnt von Glück reden, dass ich euch helfe Ich fürchte, dass ihr ohne meine Hilfe längst erledigt wärt Er hat den Rauch benutzt, um abzuhauen Aufwachen, hörst du mich? Wach auf! Wie sollen wir denn hier rauskommen, Mann? Lass ihn Wir müssen uns jetzt um wichtigere Dinge kümmern Zeig dich, Feigling Spürst du schon den Druck? Was glaubst du, wo er hin ist? Hast du ihn gefunden? Mann, du bist das Ich hätte dich umlegen können Du musst dich konzentrieren Ihr Dummköpfe seid sogar noch deutlich schlechter, als ich gedacht hab Das gefällt mir nicht Ganz und gar nicht Nun, ihr seid also nur noch zu dritt Enttäuschend Aber äußerst vorhersehbar Ich mach das nicht für dich, Riddler Ich suche Batman wegen der Sachen, die er in der Anstalt mit mir gemacht hat Und wenn du siehst, dann siehst du hier oder? Ich mach das nicht für dich, wenn du siehst Und du bist Schlimmöpfe Ich mach das nicht Ich mach das nicht Ich mach das nicht Es schütt Was bist du? Oh, das kann doch nicht sein. Hier drüben liegt noch einer von uns. Weg von mir! Verschwinde! Rauch! Wir gehen Zeit und Geduld aus. Und wenn man sich diese kaputten, bewusstlosen Loser ansieht, die ihr überall zurücklässt, offenbar auch die Leute. Was? Oh Mann. War nur eine von Freeze-Maschinen. Ich sollte mich mal entspannen. Was zum Hacker bist du? Das Gefühl, das ihr verspürt, lässt sich mit verschiedenen Beruhigungstechniken leicht aus der Welt schaffen. Leider seid ihr viel zu dämlich, um auch nur eine davon anzuwenden. Beknackte Drecksmaschine! Ich glaube, mittlerweile dürfte uns allen klar sein, dass ihr da unten sterben werdet. Ich kann gar nicht sagen, wie enttäuscht ich bin. Das darf nicht wahr sein! Diese Maschine könnte ruhig etwas leiser sein. Was ihr da verspürt, ist Angst. Eine Emotion, die man auf dem Angesicht bevorstehender Gefahr oder Schmerzen wahrnimmt. Ich kann's nachvollziehen. Komm, er ist da lang! Hab sie verloren? Oh bitte! Wo sind die hin? Beknackte Drecksmaschine! Ja. Noch einer? EINE? Diese Maschine könnte ruhig etwas leiser sein. Stopp, stopp this! Haltet es mir vom Leib! Lass mich in Ruhe, Batman! Bitte! Beknackte Drecksmaschine! Beknackte Drecksmaschine! Nur noch einer übrig! Ihr seid sogar noch blöder, als ich dachte! Was ist los? Das ist nicht gut! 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 Du Cretin. Glaubst du wirklich, dass du ganz allein gewinnen kannst? Diese Maschine könnte ruhig etwas leiser sein. Ich will sie nicht. Stoppt! Stoppt es! Halte es mir vom Leib! Verdammt, was bist du, Batman? Das war's für heute. Vier weniger. Enttäuschend. Du bist erledigt. Du bist erledigt. Du bist erledigt. Zu mir! Ich hab ihn! Ich hab ihn verloren. Wir müssen ihn finden. Sofort! Oh, du denkst, du kannst dich da oben verstecken? Falsch gedacht. Zeit zu sterben! Ich hab ihn! Er ist hier! Er ist weg! Ich hab ihn verloren! Findet ihn! Sofort! Ich seh, was du machst! Wie willst du die Dinger benutzen, wenn sie nicht mehr da sind? Da lang! Er ist da lang! Ich hab ihn verloren. Wir müssen ihn finden. Sofort! Was wirst du tun, wenn du dich nirgendwo verstecken kannst? Was ist jetzt? Versteckst du dich im Dunkeln, was? Denkste! Hä? Du kommst nicht nochmal an mir vorbei! Was? Hier drüben! Ich hab ihn! Er ist hier! Da oben! Ich sehe ihn! Er ist weg! Ich hab ihn verloren! Findet ihn sofort! Oder jetzt! Da lang! Er ist da lang! Zu mir! Ich hab ihn! Oh, du denkst, du kannst dich da oben verstecken? Falsch gedacht! Ich kann das stundenlang tun! Oh! Buhu! Hat ihr Angst? Ich lege Batman für mich um! Scheiß auf Riddler! Wo zum Teufel ist der hin? Oh, du willst dich im Dunkeln verstecken? Viel Glück! Er ist nicht da drauf! Wo steckt er? Was? Du kommst nicht nochmal an mir vorbei! Er hat den Rauch benutzt, um abzuhauen! Versteckst dich im Dunkeln! Was? Denkste? Darauf ist er nicht. Wo ist er hin? Das ist einfacher... Nicht genug, ihr Kretens! Wieso hält Riddler sich eigentlich für so schlau? Ist ja nicht so, dass Batman ihm noch nie den Arsch aufgerissen hätte. Hast du ihn gefunden? Das ist gar nicht gut. Hä? Batman? ...ein ist zurück. Hier drüben! Ich hab ihn, er ist hier! Ich hab ihn verloren. Wir müssen ihn finden. Sofort! Oh nein! Es ist weg! Hä? Er ist tot. Was ist los? Hat sich dein primitives Gehirn damit abgefunden, dass ich, der Riddler, dir überlegen bin? Der Riddler, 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 der Ridd